Der Herr stützt alle, die fallen, er richtet alle auf, die gebeugt sind. Alle Augen warten auf dich, und du gibst ihnen ihre Speise zur rechten Zeit. Du tust deine Hand auf und sättigst alles, was lebt, mit Wohlgefallen. Gerecht ist der Herr auf all seinen Wegen und getreu in all seinen Werken. Nahe ist der Herr allen, die ihn rufen, allen, die ihn aufrichtig rufen. Denen, die ihn fürchten, erweist er Wohlgefallen. Ihr Schreien hört er und rettet sie. Der Herr behütet alle, die ihn lieben, doch alle Feinde vernichtet er. Das Lob des Herrn Spreche mein Mund, alles Fleisch preise seinen heiligen Namen, auf immer und ewig.